जर्मनी से मुतियुल्लाह की खबर शामिल करते हैं। जर्मन चांसलर एंजेला मैर्केल ने कोरोना वायरस से गैर मामूली कंट्रोल के बाद फेज 1 से फेज 2 में दाखिल होने का ऐलान करते हुए मशरूत शराइत पर कारोबार और स्कूलों समेत दीगर मामलाते जिंदगी खोलने का ऐलान कर दिया। ताहम कहीं फिर भी महसूस हुआ कि कोरोना वायरस से मुतासर अफराद में इजाफा हो रहा है तो फौरी तौर पर वो इलाका या रियासत को दोबारा बंद कर दिया जाएगा। जर्मन चांसलर एंजेला मैर्केल ने लॉकडाउन में नरमी करने का अंदिया देते हुए कहा कि अवाम सोशल डिस्टेंसिंग के असूल और जवाबित पर अमल करना लाजमी होगा। बुध को जर्मनी के 16 रियासतों के सरबराही इजलास में लॉकडाउन में मजीद नरमी करने का फैसला किया गया। जर्मनी ने यूरोपीय ममालिक के साथ बॉर्डर 15 मई के बाद खोलने की भी अंदिया दे दिया। एंजेला मैर्केल की सरबराही इजलास में सोशल डिस्टेंसिंग और एहतियाती तदाबीर के साथ दूसरे फेज के अख्ताम तक बड़े अवामी इज्तिमा जैसे फेस्टिवल या स्पोर्ट्स के प्रोग्रामों पर अगस्त के आखिर तक पाबंदियां बरकरार रखने का फैसला सुना दिया, जबकि फेज 2 में फुटबॉल मैचेस खेलने की 15 मई से स्टेडियम में इजाजत होगी। Dann wird das auch, gibt es eine vernünftige Chance, dass es so bleibt. Sonst würden wir das ja nicht verantwortlich entscheiden. Ich habe gesagt, wir gehen mutig vor, aber wir glauben, dass wir mit den Randbedingungen, unter denen wir das zulassen, eine Chance haben. Allerdings, und das will ich dann nochmal sagen, sind wir fast noch mehr auf das Mitmachen der Menschen angewiesen. Denn ohne das Mitmachen der Menschen sind alle unsere Bedingungen oder unsere Maßnahmen natürlich nicht wirksam. Und deshalb jedes Stück Freiheit, was möglich ist, muss unter diesen Bedingungen des Virus verantwortungsbewusst von jedem einzelnen Menschen genutzt werden. Und wir bitten immer wieder alle, das zu tun, denn wenn es jeder tut, ist es für alle gemeinsam besser. Frau Münstermann. Dankeschön, Frau Bundeskanzlerin. Ich habe eine Frage zu dem Notfallmechanismus, der dann greifen soll. Wenn ich es richtig verstanden habe, geht es zunächst in die einzelnen Länder, die dann entscheiden, oh, hier stimmt was nicht, wir müssen handeln. Aber sollte sich das in vielen Bundesländern der Fall sein, mehr als zurzeit, ab wann kommt dann der Bund wieder ins Spiel? Also sprechen Sie sich ab untereinander oder ist es jetzt wirklich jeder Regierungschef der Länder, der sagt, ich sperre den Landkreis, aber das Leben sonst kann genauso weitergehen? Naja, wir haben ja ein hohes Maß an Transparenz. Sie kennen alle diese Karten, die veröffentlicht werden, wo dann die Landkreise auch gekennzeichnet sind. Und wir sagen hier ja auch, dass die Länder die Konzepte machen, aber das Robert-Koch-Institut informieren. Und Sie können mal davon ausgehen, dass mit Hilfe auch der öffentlichen Diskussion, wenn plötzlich aus einem Landkreis hier 50 wären in Deutschland, dass das schon eine Diskussion auslösen wird über wo dann natürlich auch der Bund wieder ins Spiel kommt. Und das Robert-Koch-Institut ist ja auch eine Institution, die sehr eng mit den Ländern zusammenarbeitet. Also ich glaube, hier sehe ich eigentlich kein Problem. Und ich glaube, dass wir hier auch, wenn man jetzt mal sich ein Vierteljahr zurückdenkt, eine ganz andere Situation haben. Dass man einfach mit einer ganz anderen Aufmerksamkeit und mit einer ganz anderen Detailgenauigkeit jetzt auch verfolgt, was passiert wo. Und selbst so ein Gesundheitsamtsbezirk ist ja noch eine Riesensache. Also ich meine, Bayern hatte mal Tirschenreuth abgeregelt so ein bisschen von der Welt. Es kann auch sein, dass man da nur einen Ort nimmt, weil dort das Infektionsgeschehen so besonders groß ist. Und insofern glaube ich, dass wir da in einem guten Miteinander hinkommen. Da die Bundeskanzlerin noch in eine Westbalkan-Videokonferenz muss, denke ich, schaffen wir nur noch 2 Fragen. Die nächste wäre Herr Delfs. Ja, danke. Ganz kurz, der BDI hat schon gleich getwittert, die deutsche Wirtschaft ist ready for restart. Frau Bundeskanzlerin, muss jetzt, weil ja alles ein bisschen vorgezogen wird an Lockerungen, muss jetzt auch möglicherweise das Wiederaufbauprogramm für die deutsche Wirtschaft, auch die Hilfen für die Autoindustrie möglicherweise auch vorgezogen werden. Das war ja jetzt, glaube ich, der letzte Stand war Anfang Juni, wo man darüber beraten wollte. Ich glaube, der bayerische Ministerpräsident hatte schon Mitte Mai gesagt, muss das jetzt alles etwas vorgezogen werden auch. Also wir werden das in der Woche nach Pfingsten vereinbaren. Wir müssen uns ja auch erstmal anschauen, welche Wirtschaftsbereiche haben auch auf eine längere Strecke jetzt noch keine Chance, wieder wegen des großen Publikumsverkehrs überhaupt in Gang zu kommen. Ansonsten kann die Wirtschaft starten.
Ich glaube nicht, man kann von einem Restart der deutschen Wirtschaft nur dann sprechen, wenn die Bundesregierung sozusagen noch eine Schippe drauflegt. Wir werden ein Konjunkturprogramm brauchen, aber der Start erfolgt natürlich auch in der Wirtschaft selber. Aber es ist schon wichtig, dass wir jetzt zum Teil eben Perspektiven für bestimmte Bereiche haben. Damit ist aber ja zum Beispiel noch nicht der alte Zustand wiederhergestellt. Selbst wenn die Gastronomie wieder eröffnet, wenn die Hotels wieder eröffnen, dann werden sie ja nicht 100% der Belegung haben. Wir werden Bereiche haben, in denen das noch eine sehr lange Zeit nur Einschränkungen auf der Tagesordnung sind. Das werden wir uns überlegen bis Anfang Juni. Da haben wir einen festen Plan und das halte ich schon vom Zeitablauf her für sehr ehrgeizig. Wir haben heute den 6. Mai. Das geht schneller, als man denkt und das muss gut überlegt sein. बंदिशों से मुतल्लिक इख्तियारात रियासती इंतजामिया के पास होंगे। जिस रियासत और ज़िला में कोरोना वायरस के मरीजों में इजाफा देखने में आएगा, इस रियासत और ज़िला को बंद किया जाएगा।